Und Papa Guy und Mama Guy sagen Hi Guy. Nein. Hallo und herzlich willkommen zurück bei Cat Quest 3 mit dem Fatzki und dem Papageien Sammler nur extra für Fatzki. Genau. Yay. Yay. Ganz kurz am Anfang, wir haben ganz kurz offscreen ein bisschen gelevelt. Wir haben nicht unbedingt gemacht, sonst zeigen wir es jetzt gerade noch. Willst du gerade noch schnell übernehmen, Paui? Aber mit Leveln, was wir gemacht haben, ihr seht da hinten den Turm der Unendlichkeit. Wir haben da ein bisschen gelevelt. Und ja, also ich glaube, beim letzten Mal waren wir Level 55 oder so etwas. Jetzt sind wir Level 64. Wir haben einige Anläufe gebraucht, bis wir dann den Eiskommand-Hauptmann wieder besiegt haben, weil es eben gegen die Zeit geht. Wir haben auch ein paar neue Gegenstände bekommen, wie zum Beispiel jetzt hier der seltsame Pilz. Müssen wir Aus noch irgendeinem testen. Grund lässt sich der seltsame Pilz größer werden. Seit man Mario? irgendwie ja, woher ist anspielt. Muss man noch testen, habe ich noch nicht getestet. Willst du grad? Was soll ich mal Was grad testen? Was testen? Bist du Bin ich größer jetzt schon geworden? größer? Ja, bist du. Ja, aber der hat schon mega Reichweite gehabt. Er hat auch zum Kampf in dem Turm war er auch nicht schlecht gewesen. Meinst du? Ja, Was aber ist wenn alles größer. Reichweite? Probier's doch mal an dem Typ hier aus hier. Falsch. Ich wollte hier hin. Aber kann ja nicht. Nein, probier's doch einfach an dem Typ hier aus. Wir gehen ein bisschen zurück. Also ich glaub fast. Also, Ja, draußen sieht's mal ab aus. Bitte bis zum Strich, bitte. Ah. Eine größere Reichweite. Hast zwar eine größere Hitbox, aber Stimmt auch. Naja, vorerst mal sicher nicht, aber. Ja, für den Turm ist sicher nicht schlecht. Genauso für den Turm auch nicht schlecht ist, sind zum Beispiel die Gegenstände wie zum Beispiel kostenlosen Zauber oder der mit Mana. Ja, oder eben vielleicht mal doch mal Bombe oder so. Weil Zauber braucht man ja recht oft. Und dann hat noch eine Explosion, wo das was für Schaden macht. Nein, nicht genau. Mich würde es aber interessieren, also bei der herzhaften Milch, passiert da bei mir etwas oder passiert da bei mir nichts? Weil, ob ich da jetzt ein bisschen mehr Mana bekomme oder nicht. Ich Weil ich glaub heile mich ja schon. mit jedem Schlag. Ja. Also die Kristalle sind ja recht schnell voll. Auf jeden Fall, komm an Bord, Fatzki, wir müssen ja noch was zeigen. Also ich weiß ja nicht, das müssen wir noch kontrollieren. Ob wir da tatsächlich unterwegs sind. Oder so, auf jeden Fall, wir haben jetzt die Codeinsel hier gemacht. Wir haben den Code geknackt. Es ist ganz einfach, es ist wirklich 1, 2, 3, 4, 5. Wer hätte das gedacht? Aber haben wir das nicht ausprobiert? Ich würde ja sagen, aber schau sie in meinem Video noch. Nein, Ja, auf jeden Fall. Wir gehen jetzt rüber in die Zwillingsstadt. Ja. Kommt mir zuerst anschauen. Bevor wir noch mit der Story weitermachen. Und dann suchen wir natürlich noch nach den Münzen. Ja, und nach Telefonatorte. Ups, sorry. Ah, Verkehrsraum hier überall. Ah, was kann man bloß gegen die machen, ne? Und Cthulhu wird man wahrscheinlich auch noch in Angriff nehmen. Entweder in dieser Folge oder in der nächsten Folge. Also Aufnahme mit. Oh, hi. Du nicht. Noch Du nicht. Ja, nein, nein, nein. Obwohl, vielleicht. Wenn man da speichern kann. Okay, willst du denn steuern oder soll ich? Du bist der bessere Steuermann. Okay, dann steuere ich, dass du schießt. Feuer! Boah. Ja, gut, glaub. Oh. Alter, wo ist ein komischer Rhythmus mit einem Schüsse? Oh, scheiße, scheiße, scheiße. Okay, wenn ich eine trifft, dann habe ich auch nicht das Problem, aber. Auch mit 10 trotzdem was ab. Ja. Können wir vielleicht ans Land locken? Vielleicht. Ja, das ist noch hier. Vielleicht ist da ein Streuschuss. Ja, das ist jetzt versenkt. Okay, Fatzke hat das auf mich abgesehen. Bleibt dort. Seh nix. Mit da. Autsch. Er hat mich besiegt. Okay, weg ist sonst. Dieser Ersatzteam scheint mir wirklich schlecht. Oh. Okay, wenn er seinen Laserangriff macht, dann geh weg. Okay, draufhauen. Ah, okay, schlechte Verbindung. Nein. Oh, was? Geh nicht reinfahren! Okay, das ist wahrscheinlich ein neuer Rhythmus. Aus, einfach mach weiter. Pass kurz. Perspektive. Du sagst du, das ist beide schon. Kann ja nicht anders. Weil der ist kaputt. Setz ruhig die Blitz ein. Ja, klar, Blitz. Ach, oh, Blitz. Oh. Nein. Scheiße. Okay, jetzt kommt. Gut, weg. Ja, da verstehe ich auch nicht teilweise jetzt nicht ganz. Okay, bleib Position. Oh nein. Geh weg. Wir haben ihn. Die mächtigsten Ente haben wir versenkt. Die Ente des Todes, den Herrscher der sieben Weltmeere. Ade. Ja. Und auf Eine zusätzliche gestärkte Kanonenkugel für jede Spezialkanonenkugel lang. Haben wir gerade wirklich den garstigsten aller Vögel besiegt? Den Weltenquaker! Die Ente des Todes! Niemand hätte gedacht, dass das überhaupt miauklich sein könnte. Wenn ich da so nachdenke, weiß niemand, wie die Ente überhaupt hierher gekommen ist. Komm schon, Kumpel, ich bin mir sicher, dass sie irgendwo ein Kopfgeld kassieren können. Gut. Ui, tschüss. Hol ich mir's auch nicht dich. Okay. Kannst du vergessen. Aber gehen wir es hier an Land. Ja, das stimmt schon. Ich muss speichern. Ja. Dann bleiben wir aber gleich mal auf der Insel. Ja, das ist verstanden. Ah, Okay, was ist das Problem? wenn das mal nicht spannend war und euch gefallen hat, der Kampf, dann könnt ihr es gerne liken. Nachher oder So so. bitte, Also, so helft uns doch bitte. Genau, Man hilft möchte, mir. Man möchte Patzki einen Daumen nach oben geben. Oh, je, Mann. Hey, halt, halt, Ich halt! weiß nicht, keine Ahnung, was da manchmal passiert. Das ist schon letztes Mal passiert. Oh, wer haben wir da? Die Männer des Piratenkönigs haben den Stadtpalast eingenommen. Welchen? Die da rechts vielleicht? Unsere Schatzkammer befindet sich auch dort. Ihr müsst uns helfen. Die Schatzkammer also? Ahahaha. So, jetzt haben wir das Dings besiegt, jetzt kommt da richtig ab. Attacke. Jetzt haben die leicht gebracht. Das tut weh. Patzki, das war nun ein harmlos Zivilist. Telefonat. Und die Sturmweitweste. Ja. Ich weiß auch von den Werten her. Von Oh, den das Werten mit dem her. Wasser war jetzt auch nicht schlecht so. Ja. Falls es so mit dem Schiff eigentlich auch funktionieren soll. Versperrt. Versperrt! Ja, der andere Palast sieht äußerst verdächtig aus. Ich glaube, wir sollten uns mal ansehen. Sind die gerade so 2D? Okay, es ist, glaube so. Halt, Okay, sind das Gegner? Ja, was Schiff? Piraten? Oh, Genau, was? Bitte aufpassen. Ja. Ah, wir sind in einem Pappenstil jetzt. Zwillingsstadt. Ja. Kennen wir noch aus den ersten beiden Teilen. Ja, ist jetzt aber Stadt nicht mit Dorf, oder? Oder ist vorher auch schon Stadt? Zwillingsburg. Oh, weißt du was? Ich glaube, hier könnten wir auch auf den einen Kopfgeld noch treffen, auf den letzten. Ah, na, Pirat, Polly, nicht weg. Das ist der gute Pirat, der gute Piratenpapagei. Zwillingshaupteingangsschlüssel. Lass mir runter auf Oh den, nein, müssen wir jetzt nicht- links. Ja, wir müssen jetzt auf den linken Turm laufen. Ah, dieser Schlüssel scheint hier nicht zu passen. Obwohl er das an der Burg gegenüber entsperrt. Also, meine Ah. Arme sind gut dünn, ich könnte eigentlich einfach durchs Gitter lang. Aber sie sind zu kurz. Aha, reagiert. Und da, oh, wer hätte das gedacht? Zwillingsburg, Herrenhaus. Ja, aber müssen wir sie immer hin und her switchen jetzt die ganze Mission? Natürlich. Ah. Natürlich. Of course. Was kommt jetzt noch? Ah. Euch verspeisen wir zum Frühstück, ihr Nager! Hört ja aber gar nichts! Vier Kisten. Also pro Turm oder beide? Pro Turm, wahrscheinlich schon. Okay, hier ist nix. Aha. Naja. Und die drei Beute Weste. Oh, das Festmaschen ist auch schon angerichtet. Und Bud Spencer jetzt auch. Ah, der sieht mir ein bisschen zu einfach, weil hier ist nur Käse und, Ja, es ist zu wenig. und alles. Das ist natürlich auch nicht mal Vorspeise. Nicht mal Bohnen hat's hier. Für ihn. Jump. Speisesaal, das. Noch ein Schlüssel, der nicht so aussieht, als gehöre hierher. Das riecht mir gewaltig nach einem Piratenfluch. Wir sollen uns die andere Burg noch einmal anschauen. Sehen, was dieser Schlüssel sich auch aufschließt. Hä? Der hier auch, aber oben war gar nichts mehr. Raus, oder? Aha. Nur da dazwischen Kiste gewesen. Nicht gemerkt worden. Ja. Also es hat hier noch was versteckt. Wir müssen also auch hier diesen Turm wieder zurück. Ah, nach dem zweiten Turm. Ja, das auch. Der Schlüssel beginnt zu reagieren. Hokus pokus Fidibus. Und die Piraten sind auch wieder zurück. Nicht den Papagei. Und wir können uns nicht teilen. Okay, da geht's nicht weiter. So, eine Kiste. Geheimnisvolles Magiergewand. Aha. Eins verflixt ist. Okay, wir müssen wieder runter. Und dann wieder rüber den anderen Turm. Na. Ah. Schlafzimmerschlüssel. Ich bin mir auch ja sicher. Ein Fluch hat irgendwie eine Zwillingsversion der Burg und der Insel geschaffen. Ei, Kumpel, das bedeutet, dass der Schlüssel etwas in der anderen Burg aufsperren muss. Ah, dieses scheiß Schlüssel hier jedes Mal. Ah. Ich weiß nicht, wo an. Also, es ruckelt wieder bei mir ganz schön gewaltig. Und der Schlüssel reagiert wieder, öffnet was auf. Wo hat man das bloß gepusst? Okay. Nö. Ich frage mich, ob es im vierten Teil dann auch wieder diese Zwillingstürme gibt. Ja, also die sind jetzt schon die ganze Zeit dabei gewesen, wieso sollte sie nicht... Na, weil es der vierte Teil ist, das heißt, es wird wahrscheinlich Vierlinge sein. Oder es sind dann irgendwie Zwillings, Kontinent oder sowas. Aha. Aber das bewegt sich. Zwillingsbossraumschlüssel. Trant ist auch schon lang am Schlafen. Hä? Mir dünkt, dass dies der letzte Schlüssel ist. Wir müssen schnell zur anderen Burg zurückgehen und erkehren das erledigen. Der Ritterhut verbessert, okay. Nee. Da ist er abgeschlossen, gut. Also von der Schätze zumindest. Ja. Aber wieso gibt's denn hier einen Speicherpapagei? Ob's, weil wir nachher ihn Ja, besiegt vielleicht haben oder noch hier mal, noch was zurück. Vielleicht ist er gar nicht so stark am Schlafen. Ja, Und wahrscheinlich jetzt müssen wir wahrscheinlich wieder zurück und ihn dann besiegen. Aber teilweise das mit den Rollen verstehe ich auch nicht ganz. Mal habe ich die Magie, mal nicht. Ja, eben, mit dem Stab. Da habe ich doch. Ja, aber nur wenn du ausgerüstet hast. Also als Haupt. Das ist ja auch den letzten Aufgabe schon zum Verhängnis. Aber ich finde wieder schön, dass sie zurückkehren, die Gegner. Hier hoch. Geheimnisvoller Magierhut. Okay, 2 von 4. Oh. Bossfight. Das ist irgendwas, was mir nicht gefällt. Ich kann nicht mit dem Finger drauf zeigen, aber es gefällt mir nicht. Ich habe ein ganz fieses Gefühl bei dieser Sache. Mieses Gefühl. Wenn du Han Solo zitieren möchtest. Nein, habe ich nicht wollen. Deshalb habe ich so. Also. Stopp! Ihr wisst nicht, was ihr da tut. Aha, du musst diesen Ort hier verflucht haben. Verflucht? Ich habe die Stadt gerettet, na. Der Piratenkönig hat mein Zuhause verwüstet. Die meisten von uns haben es nicht überstanden. So wie mein Zwillingsbruder. Aber als ich in Felingard war, hab ich von einem Buch erfahren. Dem Necromianicon. Es handelt sich die Macht, Seelen aus Doggy Jones Becks Kiste zu beschwören. Ich habe damit diese Stadt wiederbelebt. Wie könnt ihr es wagen, so mit Leben und Tod zu spielen? Piratenkodex Nummer 24. Keine Gnade mit Ratten, die unheimliche Bücher verwenden. Sicher? Das ist seltsam spezifisch. Alvin! Danke! Oh. Pass auf deine Lebensenergie auf, Batzki. Danke. So, es gibt ja jetzt auch Würmer hier. Hast ja auch nicht viel zu bieten, was? Ah. Ich hoffe, mir nachpackt nicht so mega. Aber Kommt drauf an. Ja, das ist beide. Ja, Jetzt zur Hälfte down. Sonst bin ich bloß heilen. Ja, der kann ja nicht mal. So viel zum Thema Heilen. Das ist ja auch die Training. Das hilft unter der Munition. Das ist per Gesetz verboten auf Piratenkodex Regel Nummer 134. Aber weggeschafft. Auch der. Zumindest der eine, jetzt haben wir noch der andere vor uns. Wir haben das Necromianicon. Level 99. Ei, Familie war dieser Magie wichtiger als alles andere, ey. Aber sicher mit Felgefeuer anzulegen, kann nur übel enden. Ich weiß, wovon ich spreche. Miau! Ach ja, Crappy wird da auch irgendwie noch das Problem. Alles in Ordnung, alles in Ordnung. Keine Sorge, Kumpel. Jetzt haben wir da den geheimnisvollen Zauberstab. Traue niemals einem Piraten. Und weil, was ist Crappy? Hm? Hm? Crappy? Ach, weiß nicht. Also 3 Kopfbedeckungen fehlen noch, ein Körper, 3 Waffen, also Nahkampfwaffen, eine Buchse und zwei zusätzliche Einheiten. Ja, Also können wir da noch haben wir diese das Ausrüstung. genau. Was war das Wie das nochmal? war? Mit dem zusätzlichen A-Schuss. Okay. Aber jetzt haben wir ja gar. Wie viele Truhen haben wir hier geplündert? Da gibt doch alles sogar noch. Ne? Obwohl, ne, ich kann sehen, dass jetzt die letzte noch gesehen habe. Meint der eine oder so. Ah, gut. Gehen wir jetzt mal raus, dann gehen wir wieder rein. Werden wir es mal ausprobieren. Jawohl. Fehlt einer. Da liegt sie nieder, hä? Okay, Weiß ich auch nicht, ob sie gegen uns ziehen kann. Das ist sehr unwahrscheinlich. Ich meine, das wäre das erste Mal. Ja, oder ob es weghauen. Ja. Aha. Aha, hier. Sowas. Ja. Oh, guck Oha. Mal, wir haben so viel Magie jetzt. Wir können Oha. Einige Zaubersprüche verbessern. Ja, das sollten wir tun. Aber zuerst noch der andere Turm. Also wieder zurück in den Turm. Links und wir machen jetzt noch die Körper aus. Dann hoffe ich, war es das endlich. So, in der zweiten. Warte mal, ich wollte etwas testen. So, in der zweiten Level. Da, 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 da. Nein, warte, ich muss draufspringen auf die Gegner. Okay, das mit der Hitbox ist dann halt ein bisschen. Nö. Witzig, aber nö. Das ist ablegen. Was macht eigentlich das Necromiaunicon? Ah ja, genau. Verwendung ist verboten, entfesselt die Seele Ah, der oh. Aufs Die sind Level dann gleich 1. Ja. Also du bist gleich tot. Aber wer erkennt das? Dass ich jetzt Ja, das deine Lebensenergie. Ja, das schon, aber was das ausmachen kann. Ja, keine Ahnung, lass dich mal treffen. Hier, bitteschön. Was machst du jetzt? Der Schaden. Ja, ich hatte jetzt irgendwie vermutet, dass wir God Mode, nicht God Mode, wie heißt das eigentlich? Du hast ein Leben, aber die anderen haben noch auch ein Leben. Und zumindest, dass du dermaßen aufgepowert bist, aber so. Nee. Du Nimmst du wüsstest es noch nicht, vielleicht irgendwo irgendwas. Ja, vielleicht will ich das auch mal spontan in einem Guide mal lesen, aber nicht jetzt. Okay, links oder rechts nach oben? Wo war es nochmal? Nein. Da anscheinend. Wolke 2. Also gut, Zwillingsbruder. Dann. Nicht? Klopf, klopf. Nutz mal das Buch. Ah, Vielleicht funktioniert es jetzt. Auch nicht. Okay. Dann würde ich mal vorschlagen, gehen wir doch zur Hauptstadt, kannst du wieder ablegen, wir gehen zur Hauptstadt zurück. Das ist jetzt irgendwie. Schauen wir mal, ob wir das Kopfgeld bekommen. Was war ja eigentlich noch mit der Roboterkopf? Eigentlich Elektro wahrscheinlich, oder? Du meinst den Metallica-Helm? Ja, das macht irgendwie Blitzschaden. Also Naja, der, warte schnell. Sorry, dass ich jetzt mir jetzt nicht denke. Besteht eine Chance, mit einem letzten Angriff ein Combo eines Kurzschluss. Aha, das Ding. Okay, mit Ja, sonst leg das mal weg. Hä? Weil da machst du sehr viele Kurzschlüsse. Wie meinst du das nicht? Naja. Nee.